Begrüßt zurück zu einer weiteren kleinen Aufnahme von Fallout 4. Das müsste nun, wenn ich mich nicht verrechnet habe, Episode 8 sein. Genau. Heute machen wir einen kleinen Ausflug und zwar, es gibt einiges zu berichten. Ich habe hier ein bisschen umgebaut, wie du siehst. Genau, kurz und schmerzlos, das erkläre ich dir aber später. Wir marschieren heute. Da gibt's auch einiges, das erkläre ich dir auch später. Wir werden uns hier in diesen Bereich begeben. Und zwar, ich möchte mir aus dieser einen Transportfirma den Schlüssel für die LKWs holen. Genau, weil unser Charakter ist ja für das Schloss noch zu blöd. Genau. Einmal schauen, wo wir da hinkommen, wo es uns hintreibt und so weiter und so fort. Genau. Und ich habe ja, wenn ich mich recht entsinne, heute ist der gleiche Aufnahmetag, an dem der Aufnahmetag war von diesem Infovideo oder diesem kleinen Video, wo ich dir erläutert hab, wie es mit Fallout 4 weitergeht, was mit Fallout New Vegas passieren wird und was wir nach Fallout New Vegas machen mit 1, 2 und Fallout Tactics und so weiter und so fort. Genau. Ah, da haben wir schon alles mitgehen lassen. Genau. Wir müssen das dann eh wieder zurücklegen, alles miteinander. Und die größte Änderung heute, ich hab schon vorgegriffen. Sehr schwer. Vielleicht, vielleicht auch nicht, kommen wir schon früher zum Thema. Vielleicht kommen wir schon früher zum Thema Überleben. Aha. Der Kopf landete irgendwo hinter mir. Das soll mir jetzt allerdings egal sein. Das Geruckel musst du mir bitte verzeihen. Und ja. Warte mal kurz. Ja, ich muss da ein bissel probieren. Ich hab jetzt eh schon zig Mods wieder rausgehauen. Ist ja alles nicht so einfach. Aber man kennt ja Fallout mittlerweile und es ist nicht unbedingt immer das astrein besteste Spiel. Aber da hinten ist ja auch eine Veranstaltung, gell, die werden wir uns dann später holen. Und wenn ich jetzt halt aufhör, so deppert zum Reden, dann ist dieses Let's Play auch vorbei. Jetzt muss ich nur schauen, wo dieses Gebäude ist. Ansonsten schlawinern wir da obi. Warte mal. Ich brauch nur ein paar Erfahrungspunkte, was? Erst, Mädel. Bäh, die kann ja auch nix dafür. So. Die Hubblume brauchen wir später. Was? Nehmen wir mit. Braucht man nicht. Wo ist dieses Gebäude? Wo ist dieses Gebäude? Ich nenn's mal Transportfirma. Das ist es. Oh Mann, haben wir hier. Triff. Shit, ich bin gleich tot. Schnell ewet. Ich muss die nemmen. Tut mir leid. Puh. Ich hab der Waffe hier jetzt mehr Schaden verliehen. Die hat jetzt nimmer 10, sondern 16. Ich hab a bissel was umgebaut, weißt? Damit's net gar so langweilig wird. Da waren wir ja schon, gell? Ja. Dass wir uns da oben mit die Ghule umschlagen. Ich glaub. Nö, die Preston-Dinge machen wir später. Geschafft. Schraubenzieher brauchen wir später. Jetzt net. BZW, Stahl kriegen wir genug zusammen. Was heißt, ich speicher da jetzt einmal. Ich muss das a bissel anders handhaben. Ah ja, das ist eine Mod, die hab ich auch installiert. Ein Katana, schauen wir uns das später mal an. Mehr kann ich da dazu jetzt auch net sagen. Favoriten. So. Ah, da hab ich das nur verschoben grad. Das is ja wurscht. Das hab ich auch nur verschoben, auch gut. Na? Und jetzt brauchen wir mal dich. Genau, und hier sollten wir den Schlüssel für die Anhänger bekommen, die da unten überall verstreut sind. Ghoulfleisch. Keine Ahnung. Die bekomme ich so nicht auf. Net? Das mach ich jetzt eigentlich nur wegen der Erfahrungspunkte. Gain. Pole. Save. Geschafft. Na bitte. Kruzifix. Aktivierung Protektron zu Diensten. Sehr gut, Meister, sehr gut. Du bist ja fast der Beste. Weißt was? Bitte nur auf den Torso. Ja, und? Jetzt muss der nachladen. Also meine Charaktere haben wohl allesamt a Hirn zum Davonlaufen. So, aber ich glaub, jetzt bin ich a bissel zu laut, beziehungsweise die Musik zu laut und ich zu leise. So. Das ist steady. Ah. Überleg nur grad, was brauchen wir die Blechdosen? Medtech, Superkleber, Schlosserhammer brauchen wir dabei nicht. Die brauchen momentan nur sinnvolle. Und da wir ja momentan keine Siedler haben, die uns einen Kleber herstellen, müssen wir da dabei ein bissel improvisieren. Munition, Kleber. In your heart. Voll geil. So, wir müssen da rauf. Badam, bam. Öl, Säure. Da sehen wir ein bissel mehr. Da ist eh nix mehr. Genau, in das Haus müssen wir. Zack, brack, zack. Ja, die können wir zerlegen. Später. Wenn wir einen Wiederverwerter haben. Ist eigentlich für mich komplett ungewohnt, irgendwas ohne Begleiter machen. Extra stark. Ja, das nehmen wir mit. Genau meins. Gary. Ah, leck mich doch. Wo ist denn der Gary? Jetzt fehlt eigentlich nur der SpongeBob. Haben wir da genug? Wir könnten das einmal ausprobieren. Nehmen wir es einmal mit, wir können sie ja zerlegen. Das wär's. Ja, die zerlegen wir. Silbermedaillon. Medaillon, ja. Medaillon und diesen Gack. Immer da noch einer, da könnte man das Dings gleich mal ausprobieren eigentlich. Wow, Baby. Du bist ja ganz a Harte, du. Blake, ich will, dass du deinem Bruder jetzt gut zuhörst. Dieser ganze Deal mit Eddie stinkt zum Himmel. Ich mein, welcher Geschäftspartner droht, einen zu töten, wenn der Deal nicht so läuft, wie er sich das vorstellt? Wir stecken viel zu tief in der Sache drin, aber ich sehe auch keinen Ausweg. Außer, dass wir Schluss machen und uns ganz schnell verkrümeln. Lass uns das mal persönlich bereden. Ich will nur, dass wir beide heil aus der Sache rauskommen. Naja, mit Eddie Winter legt man sich auch nicht an. Aber wo ist der Schlüssel? Oder hab ich den schon eingepackt? Na. Das Schloss sieht stabil aus. Sag mal, bin ich blöd? Der Schlüssel muss ja da sein. Ja, was is, wenn mer einfach ins Büro gangen? Wo is denn das Büro? So. Wart amal, was is denn da? Ah, da waren mer schon, sehr gut. Bla, ba, ba. Wecker. Ich wiederhol mich nur ungern, aber ich tat den Soundtrack so gern laufen lassen. Weil ich ihn einfach mag. Na also. Na bitte, jetzt hammer's beinand. Unser Dirndl is gleich um einiges schlauer. Gut, wo sind jetzt da die Anhänger, die geschlossenen? Molotov. Right away. Jetzt schauen mer da mal. Vorkriegsgeld brauchen mer später für Nuka World. Nehmen mer mit. Taktisch Kaliber. Oh, das schaut sogar nicht so schlecht aus. Das können mer auch noch mitnehmen. Ich glaub, da sind mer soweit fertig, oder? Karte. Jawohl, hammer abgeschlossen. Sehr gut. Und ja, wie gesagt, wir werden weniger schnell reisen. Jetzt schon, weil im Ü-Modus können mer's auch nicht. Nö. Jetzt überleg ich nur grad, war's nicht geschickter von der Seiten? Na, wir spazieren da weiter. Wir spazieren da weiter und machen gleich die nächste Siedlung auf. Was war das jetzt? Mei, siehst, an den einen See müssen mer noch obi. Da gibt's ja einen See oder ein Gewässerchen mit einer Dings drinnen, mit einer Power-Rüstung. Is ja nur die eine, oder? Ja, wir nehmen das mit. Das können mer vielleicht für die Chemiewerkbank brauchen. Schau. Da is noch eine. Ja, scheiß drauf. Gibt zwar gut EP, aber trotzdem. Ich will meine Zeit nicht verscheißen. Oh je. Ja, rein. Rein, wenn ich jetzt wegen dir stirb, ich sag das, Mädchen, wir zwei sind keine Freund mehr. Shit, ich hab sämtliches an Drogen aussegehaut. Brauch ich andere Waffen. Schieß! Ah! Alter, Mädel. Ich weiß, dass du a Charakter von mir bist. Stur, eigensinnig und a bissel botschert, aber jetzt haben wir kaa gute Show abgeliefert. Nö, nö. Ich wollt eigentlich das Fadenkreuz außertun. Hab ich aber bis jetzt noch net gemacht, weil da hat's einige Probleme gegeben. Gummibonbons. Noch mehr Level Up. Ja. Wenn wir gleich a bissel mehr aushalten. Da kann ich net schlafen. Hä? So, jetzt is es überhaupt aus, dass wir da 5 Stunden schlafen. Ja, das is sehr gut. Komm, tu die Waffen weg, weil sonst tust du nur weh. Das will ich wieder net verantworten, dass du dir da weh tust. Weil ich glaub, Impro-Repetiergewehr. Schauen wir mal. Diese schönen Krähen. Ja. Ja, wisst ihr was? Kann sein, dass wir vielleicht sogar schon früher in den Überlebensmodus gehen. Ich schau mir das jetzt noch mal a bissel an. Nach dem Level, du hast eh ungefähr gesehen, nach was für ein Level dass ich geh. Zuerst den Charakter und dann den Rest. Ach, süß. Ja, weißt was? So, Raider-Abschaum is ja genau meins. Boah. So schiach is der Charakter aber aa net, dass jetzt alle davonlaufen müsst. Kaa Legendäre dabei, uninteressant. Jetzt schießt die Nudel wieder daneben, die Geile. Ja, ich weiß aber net, was für Waffen das ich nemmen soll. Das is ja mei Problem. Wo is denn die? Probieren wir die einmal. Wo schießt denn du, Knalltüte, hin? Also der Gore-Faktor is schon geil. Kann man das überhaupt so sagen? Braucht man net. Der Splatter-Faktor, blablabla. Mit Stacheln, das klingt interessant. Schweißerbrille, die hat ja Wahrnehmung, gell? Ja, nehmen wir mit. Ja, die können wir zlegen. Ja, das geht sich genau aus. Dann sind wir in der nächsten Episode schon wieder woanders. Hihi. So, da. Jetzt machen wir da diese Ghule fertig. Du Kleine. Schau. Alter. Irgendwas passt net, das ruckelt schon wieder so viel. Na gut, ich hab ziemlich viel Mods installiert. Ich mein, es is eh weniger worden. Weil ich in der letzten Zeit wieder einiges exekutiert hab an Mods, aber trotzdem. Ah, hat sie jetzt die Ghule geschnappt? Anscheinend. Ah ja, es is schon fordernder, ja. Ah, drum freu ich mich schon auf den Überlebensmodus. Die Melone können wir mitnehmen, die hat ja... Die müsste Charisma haben. Na komm. Cool. Das war jetzt überhaupt net übertrieben, ich weiß. Was hat sie denn noch mit? Ja, ich muss noch ein bissel Stimpacks sparen. Bourbon. Purified Water, schön. Zweimal Rad-X, auch schön. Die eine, wo war sie denn? Du warst das. Dich wer i widder auf Automatik umbauen. Weil so auf diesem Niveau von Einzelschuss, das mag i net. Das is ma, weiß net. Ne schicke Haarbürste. Na gut, dann hat unser Mädel aa mol was davon, kann se sich mol schick machen. Aber für was, weiß i net. Ah, braucht ma net. Braucht ma net. Mir nemmen's emol mit. Buffout Cat Eye Hirnpilz. Eine Sicherung. Wart emol ganz kurz, kenne ma da schon die Werkbank benutzen, die Waffenwerkbank, weil dann baut i ma die widder um, weißt? Ah, i glaab, die hat gar kaa Waffenwerkbank. Oder? Nö. Egal. Ich werde das dann später machen, eine kurze Heimreise, und in der nächsten Aufnahme sind wir wieder da. Da wollt die Kleine gerade springen. So, da. Dinnergabel, das is grad noch so leicht, dass ma's da verräumen kennen in der Werkbank. I glaab, mir san trotzdem mol so weit durch. Ja. Perfekt, da kenne ma immer widder was machen jetzt dann. Sehr gut. Was is da herum? Haarklammerbox, sehr gut. Dann hab i da irgendwas gesehen. Nemme ma alles mit, das kenne ma nämlich brauchen. In unserer Hexenküche, weißt? Da hinten war aa noch was. Eine Karotte. Interessant, interessant. I hätt gesagt, mir belassen das jetzt alles emol so, aa schau. Ja, die wär, aber da muss i mol schauen, was i noch alles ausstue. Psycho. Nein. Full Armor, Granaten. Heilung. Bingo. Weil dann brauch ich ka Dings angreifen, weißt? Nein, Kleber. Aber ich bin grad am Überlegen, ob ma da den Kleber mitnehmen. In Richtung Sanctuary. Wär, glaub ich, gscheiter. Na, schau ma mal. Wir nehmen ihn mit. Wart einmal, wie is denn da die Baugröße? Ich weiß, Sunshine Tidings ist etwas größer wie die anderen. So. Aber rein theoretisch, ich hätt noch was zum Kochen auch, oder? Jo. Und das net einmal wenig, siehst? Perfekt. So, da. Ja, das is jetzt aber nur. Ja. Aber was das, viel mehr brauchen wir eigentlich gar net. Ja, erm kennen ma eh, oder? Ich mein, es ist nicht viel. Es ist klein, fein. Unser. Genau. Sehr gut. Warte mal ganz kurz. Eine bessere Idee. So, da. Na, warte mal. Das is jetzt wirklich nur provisorisch, gell? Also bitte net bes sei. Ja, perfekt. Mein Gott, das steht ein bissel schief. Hammer aber gleich. Ja, komm aber da wieder. Stickel. So. Naja. Jo, und dann brauch ich da noch was. Warte mal. Eine kleine Sache hab ich noch. Ist es da herinnen? Schnellreiseziel. Genau. So. Und wo san die annern? Da hab ich noch a Badl Kerzen. Ah ja. Es ist nicht viel, aber gemütlich. Wir wollen ja mal nicht so sein. Weil ich da jetzt vielleicht noch eine Tür reinkrieg für den Anfang. Mehr braucht ma net. Mehr braucht ma net. Wer hat mir das geschrieben? Ich glaub, der Mirko. Ne? So hab ich mir das auch vorgestellt, aber du kennst ja mein Hirn. Das dauert immer ein bissel länger. Ich muss das sehen, ich kann dir das nicht beschreiben. BZW, ich muss das machen nebenbei, weißt? Dann kann ich's da erst, ja, eh schon wissen. So, ja, ich hätt gesagt, wir lassen's so. Schaut nicht so deppert aus. Jetzt schauen wir, vielleicht kriegen wir da noch eine Tür ein. Die Tür vom Reini muss da eini. Nö, geht nicht. Ach, schade. Egal. Aber wir haben eine kleine Unterkunft. Da ist auch was Süßes. Klein, aber fein. So soll es sein. Genau. Und wir haben jetzt eh schon wieder 42 Minuten. Ich hoffe, du hattest ein klein wenig Spaß an dieser Geschichte hier. Ich reis zwischen rein. Per Schnellreise zurück in Richtung Sanctuary und verarbeite schnell diese eine Waffe. Zurück zu einer automatischen. Und in der nächsten Aufnahme sehen wir uns da wieder. Genau. Also dann. Ich wünsch dir was. Baba dabei.